Staaten, um Wohlstand, Stabilität und ein gutes Leben für alle zu gewährleisten. Nach den Erfahrungen aus der Weimarer Republik, der ersten deutschen Demokratie und der Herrschaft des Nationalsozialismus erarbeiten Politiker und Politikerinnen in den westlichen Besatzungszonen ab 1948 das Grundgesetz. Die Erfahrungen aus der Diktatur prägen die Debatten. Das Grundgesetz legt fest, dass alle Staatsgewalt vom Volk ausgeht. Es gilt Gewaltenteilung. Gerichte und Medien sollen unabhängig sein. Der Deutsche Bundestag wird alle 4 Jahre gewählt. Im Parlament ringen die Abgeordneten um einen bestmöglichen Kompromiss. Die Entscheidungsfindung verläuft demokratisch. Am Ende entscheidet die Mehrheit. Was ein politisches System als Demokratie qualifiziert, ist nicht die Existenz einer Regierung, sondern die Existenz eines Parlaments und seine gefestigte Rolle im Verfassungsgefüge wie in der politischen Realität. Hier schlägt das Herz der Demokratie oder es schlägt nicht. Das Parlament ist im Übrigen nicht Vollzugsorgan der Bundesregierung, sondern umgekehrt sein Auftraggeber. Mai 1945. Der Zweite Weltkrieg ist vorüber. Die Alliierten, USA, Großbritannien, Frankreich und die Sowjetunion haben das nationalsozialistische Deutschland besiegt. Der 8. Mai ist ein Tag der Befreiung, insbesondere für alle, die unter der NS-Herrschaft gelitten haben. Das Land liegt in Trümmern und hat keine Regierung mehr. Die Alliierten teilen Deutschland in 4 Besatzungszonen auf. Der Westen Deutschlands wird von Großbritannien, Frankreich und den USA besetzt. Alle 3 sind demokratische Staaten. Der östliche Teil wird von der Sowjetunion kontrolliert und gerät unter kommunistische Vorherrschaft. Auch Berlin wird in 4 Besatzungszonen aufgeteilt. Die Kriegsallianz gegen das nationalsozialistische Deutschland bricht schon bald wieder auseinander. Am 5. Juni 1947 kündigen die USA mit dem Marshallplan ein Wiederaufbauprogramm für Europa an. Die Sowjetunion empfindet das als Bedrohung für ihren Einflussbereich und lehnt den Plan ab. Ein Jahr später, am 20. Juni 1948, wird in den 3 westlich besetzten Zonen die D-Mark eingeführt. 4 Tage später kommt das neue Geld auch nach West-Berlin. Die Sowjetunion reagiert mit einer Blockade. Sie riegelt alle Verbindungen nach West-Berlin ab. Dringend benötigte Waren und Güter können die Stadt nicht mehr erreichen. Als Antwort errichten die Westalliierten eine Luftbrücke, die insgesamt 11 Monate dauert. In dieser Zeit wird West-Berlin nur aus der Luft versorgt. Außer Lebensmitteln ist Kohle das wichtigste Versorgungsgut für Berlin. Mit der Verschärfung der Berliner Krise wurde das Einfliegen von Kohle durch die Westmächte verstärkt durchgeführt. Der Berliner Bürgermeister Ernst Reuter hält vor dem Reichstagsgebäude eine dramatische Rede. Ihr Völker der Welt, ihr Völker in Amerika, in England, in Frankreich, in Italien, schaut auf diese Stadt und erkennt, dass ihr diese Stadt und dieses Volk nicht preisgeben dürft, nicht preisgeben könnt. Das Zerwürfnis zwischen den Alliierten verhindert gesamtdeutsche Wahlen. Die USA und Großbritannien beschließen, einen westdeutschen Teilstaat zu gründen.
September 1948 trifft sich der Parlamentarische Rat in Bonn zur Erarbeitung einer neuen Verfassung. Die Väter und Mütter des Grundgesetzes beraten insgesamt 8 Monate, darunter CDU-Abgeordnete wie Helene Weber und Konrad Adenauer sowie Elisabeth Selbert und Carlo Schmidt von der SPD. Die Anteilnahme der Bevölkerung in den westlichen Besatzungszonen ist groß. Viele der Zuschriften beschäftigen sich mit der Frage, wie die Flagge des neuen deutschen Bundesstaates aussehen soll. Hier der Entwurf eines 13-jährigen Mädchens. Ein Fahnenausschuss berät über die verschiedenen Vorschläge. Die alten Bundesfarben von 1848, Schwarz-Rot-Gold, sind in vielen Eingaben zu finden. Für die Form der Flagge liegen die verschiedensten Anregungen vor. Manche stilvoll, manche gewagt und bizarr. Am 8. Mai 1949 wird in Bonn das Grundgesetz beschlossen. Ein historischer Schritt für die Souveränität und die Demokratie in Westdeutschland. Die neue Verfassung zieht die Lehren aus den Fehlern der Weimarer Republik und der Nazi-Diktatur. Die Grundrechte stehen als Freiheitsrechte und auch zum Schutz vor staatlicher Willkür am Anfang der Verfassung. Das Parlament hat eine deutlich stärkere Rolle als in der Weimarer Republik. Die Einhaltung des Grundgesetzes wird vom Bundesverfassungsgericht überwacht. Am 23. Mai 1949 wird das Grundgesetz unterzeichnet. Es ist zugleich die Geburtsstunde der Bundesrepublik Deutschland. Am 7. September 1949 tritt der erste Deutsche Bundestag zusammen. Meine Damen und Herren, ich übernehme das Amt des ersten Präsidenten des ersten Deutschen Bundestages der Bundesrepublik Deutschland. Am selben Tag findet auch die konstituierende Sitzung des Bundesrates statt. Er besteht aus Mitgliedern der Landesregierungen, die die Interessen der Bundesländer wahrnehmen. Der Bundesrat wird bei der Gesetzgebung mit. Knapp 2 Wochen später wird Konrad Adenauer im Bundestag zum ersten Bundeskanzler vereidigt. Ich schwöre es, so wahr mir Gott hält. Unter dem Druck der Sowjetunion entsteht im Osten Deutschlands als Zwangsvereinigung aus KPD und SPD eine neue Partei, die SED, die Sozialistische Einheitspartei Deutschlands. In Moskau holen sich SED-Spitzenfunktionäre die Zustimmung für eine Staatsgründung. Am 7. Oktober 1949 wird auf dem Gebiet der sowjetischen Besatzungszone die Deutsche Demokratische Republik gegründet. Erster Präsident ist Wilhelm Pieck. Die DDR ist eine Scheindemokratie und wird von einem Politbüro regiert. Es gibt weitere Parteien, doch sie alle müssen sich der Regierungspartei SED unterordnen. Sie bestimmt den Kurs des Landes. Zwar gibt es auch in der DDR eine Verfassung, die einige Grundrechte zusichert, doch einschränkende Gesetze hebeln diese aus. Grundrechte sind nicht einklagbar. In den 50er Jahren können die Menschen sich zwischen Ost und West noch hin und her bewegen. Die Versorgungslage in Westdeutschland und Westberlin ist deutlich besser als in der DDR. Das Wirtschaftswunder durch die Unterstützung der Amerikaner mit dem Marshallplan und der Einführung der sozialen Marktwirtschaft beschert vielen Westdeutschen Wohlstand und soziale Sicherheit. Im Osten Deutschlands herrscht Planwirtschaft. Der Staat bestimmt und kontrolliert alles. Auch der ideologische Druck auf die Menschen ist groß.
Versorgungsmängel gehören zum Alltag. Der Lebensstandard sinkt. Viele Bürger fliehen in den Westen. Die SED-Führung erhöht die Arbeitsnormen. Am 17. Juni 1953 kommt es daraufhin zu einem Aufstand in der DDR. Aus der Forderung nach höheren Löhnen wird schnell der Ruf nach freien Wahlen. Am Mittag des 17. Juni rücken sowjetische Panzer aus. Der Volksaufstand in der DDR wird mit brutaler Gewalt erstickt. Wir wollen freie Menschen sein, riefen die Ostberliner Arbeiterinnen und Arbeiter am 17. Juni 1953. Ein schlichter Satz, scheinbar selbstverständlich. Seine Kraft versetzt Diktatoren aber bis heute in Alarmbereitschaft. Diktaturen vertragen keine freien Menschen. Sie brauchen Untertanen, die gehorchen. Das ist der Unterschied zur freiheitlichen Demokratie. Bundeskanzler Adenauer richtet in den 50er Jahren seine Politik im Westen aus. Zentrale Punkte sind die Aussöhnung mit Frankreich und die Wiederbewaffnung Deutschlands. Einige Teile der Bevölkerung mobilisieren gegen die Pläne zur Wiederbewaffnung. Im Deutschen Bundestag wird das Pro und Contra kontrovers diskutiert. Wir stehen vor der Wahl zwischen Sklaverei und Freiheit. Wir wählen die Freiheit. 1955 wird die Bundesrepublik Mitglied der NATO. Ein Jahr später wird die allgemeine Wehrpflicht beschlossen. Im Gegensatz zu anderen demokratischen Staaten entscheidet das Parlament über den Einsatz bewaffneter Streitkräfte im Ausland. Die Bundeswehr ist eine Parlamentsarmee. Ebenfalls im Jahr 1955 tritt die DDR dem von der Sowjetunion gegründeten militärischen Bündnis Warschauer Pakt bei. In der Bindung an das diktatorische sowjetische System sehen viele Menschen in der DDR keine Zukunftsperspektive. Das SED-Regime lässt im Gegensatz zum westlichen Teil Deutschlands keine freien Wahlen zu. Bis zum Beginn der 60er Jahre fliehen 2,8 Millionen Menschen gen Westen. Sie suchen ein Leben in Freiheit, ohne staatliche Gängelung. Stimmen derer, die der DDR den Rücken kehrten. Ich will studieren und das ohne Zwang. Für mich gab's nur eins, rüber oder kaputt. Unsere Kinder sollen keine kommunistischen Pioniere werden. Das DDR-Regime reagiert brutal. Am 13. August 1961 beginnt um 1 Uhr nachts im Auftrag der SED und mit Billigung der Sowjetunion die Absperrung West-Berlins. Das Schließen der Grenzen wurde über Monate im Geheimen geplant, um die Massenabwanderung aus der DDR zu beenden. Die Mauer wird zum Symbol der deutschen Teilung. Sie steht für staatliche Repression, Gewalt und Unfreiheit. Die DDR-Verantwortlichen sprechen gegenüber der eigenen Bevölkerung dagegen von einer friedenssichernden Maßnahme. Die Propaganda läuft auf Hochtouren. Wir sind wachsam, weil es uns um Glück und Frieden geht. Wir sind wachsam, wissen, wo der Gegner steht. Die Mauer teilt Deutschland 28 Jahre. Hunderte Menschen sterben bei dem Versuch, die innerdeutsche Grenze zu überwinden. Die 60er Jahre bringen Veränderungen. Beatmusik, neue Mode, sexuelle Freiheit. Die Erfindung der Antibabypille ermöglicht mehr Selbstbestimmung im Ost und West. Die Politik der Bonner Regierung wird von den Medien und der Bevölkerung von Beginn an kritisch begleitet. In
der Bundesrepublik gelten Meinungs- und Demonstrationsfreiheit als hohes Gut und sind als Grundrechte besonders geschützt. 1968 werden die Notstandsgesetze trotz großer Proteste und Demonstrationen verabschiedet. Sie erlauben den Einsatz der Bundeswehr im Inneren gegen militärisch bewaffnete Revolutionäre, deren Ziel es ist, die freiheitlich-demokratische Grundordnung zu beseitigen. In allen Großstädten wurde agitiert und die Ordnung durch passiven Widerstand gestört. Das deutsche Parlament aber erlebte 2 große Tage mit Reden, die zu den eindrucksvollsten gehören, die jemals vor dem Deutschen Bundestag gehalten wurden. Die Leidenschaftlichkeit der Auseinandersetzungen in unserem Lande haben gezeigt, wie empfindlich das demokratische Gewissen reagiert. Die außerparlamentarische Opposition gegen die Notstandsgesetze verbindet sich mit Studentenprotesten. Die Jugend protestiert gegen den Vietnamkrieg und das Schweigen der Elterngeneration zu den nationalsozialistischen Verbrechen. Und manchmal gehen Jugendprotest und Jugendkultur ineinander über. Auch sie sind Ausdruck fortschreitender Liberalisierung der westdeutschen Gesellschaft. Unter der Regierung von Bundeskanzler Willy Brandt sind die Ostverträge ein wichtiger Schritt der Aussöhnung mit Polen und der Sowjetunion. Zum ersten Mal seit 20 Jahren entfernen wir uns nicht weiter voneinander, sondern kommen einander etwas näher. Das Parlament in Bonn vertritt die Interessen der Bevölkerung Westdeutschlands. Alle 4 Jahre wird es neu gewählt. Es verabschiedet Gesetze, kontrolliert die Regierung, legt den Bundeshaushalt fest und wählt den Kanzler. Im Parlament und in Ausschüssen ringen die Abgeordneten um bestmögliche Kompromisse. Viele Gesetze und Beschlüsse haben direkte Auswirkungen auf das Leben der Bevölkerung. Als Folge einer weltweiten Ölkrise beschließt das Parlament 1973 das Energiesicherungsgesetz. Geht um die Gegenprobe. Keine Gegenstimmen, Enthaltungen, auch keine Enthaltungen. Eine Enthaltung, bei einer Enthaltung angenommen. Wie sich das Energiesicherungsgesetz auswirkt, zeigen Bilder vom ersten autofreien Sonntag in der Bundesrepublik. Die Autoabstinenz erträgt man hier mit Gleichmut und Humor. In den 70er Jahren terrorisiert die extremistische Rote Armee-Fraktion das Land. Sie ermordet 34 Menschen, schreckt nicht vor Flugzeugentführungen und Banküberfällen zurück. Die RAF will den Staat, die Wirtschaft und die Gesellschaft erschüttern. Eine Herausforderung für Parlament und Regierung. Der Terrorismus hat auf die Dauer keine Chance. Denn gegen den Terrorismus steht nicht nur der Wille der staatlichen Organe, gegen den Terrorismus steht der Wille des ganzen Volkes. Anfang der 80er Jahre demonstrieren 300.000 Menschen in Bonn gegen atomare Aufrüstung in Ost und West und gegen die geplante Stationierung von Atomraketen in Westdeutschland. Die drohende Aufrüstung und Fragen in der Wirtschaftspolitik spalten auch die Regierungskoalition. SPD-Kanzler Helmut Schmidt gerät unter Druck. Er verliert den Rückhalt in seiner Partei. Die FDP steigt aus der Koalition aus. Durch das Misstrauensvotum wird Helmut Kohl von der CDU 1982 zum Bundeskanzler. 1983 wird Bundeskanzler Kohl bei vorgezogenen Wahlen als Kanzler bestätigt. Und es zieht eine neue Partei in den Bundestag ein. Die Grünen, entstanden aus der Umwelt- und Friedensbewegung. Am 22. November 1983 stimmt der Bundestag der Stationierung neuer atomarer US-Mittelstreckenraketen in der Bundesrepublik zu. Eine Reaktion auf die russischen Atomraketen in der DDR. Es ist die Hochphase des Kalten Krieges.
Lebendige Debatten, Protestdemonstrationen, faire Gerichtsverfahren oder sogar neue Parteien gibt es in der DDR nicht. Der Großteil der DDR-Bevölkerung richtet sich in seinem Leben hinter der Mauer ein. Die Enge wird zur Normalität. Für die meisten Menschen ist das Land auch Heimat und Lebenszeit. Rechtlich ist die DDR zwar bei der Behandlung von Homosexuellen und auch bei Schwangerschaftsabbrüchen deutlich liberaler als die Bundesrepublik, doch der Staat greift in alle Lebensbereiche seiner Bürger ein. Er verspricht Sicherheit, garantiert Arbeits- und Kindergartenplätze, vergibt Ehekredite, subventioniert Mieten und Sozialversicherung. Doch es ist eine trügerische Sicherheit. Reisen sind nur in das sozialistische Ausland möglich. Der Staat kontrolliert die Medien. Freie Wahlen gibt es nicht. Die Staatssicherheit überwacht die Bevölkerung. Sie observiert, denunziert, erpresst. Wer eine von der Parteilinie abweichende Meinung öffentlich vertritt, kann auch ohne Gerichtsverfahren im Gefängnis landen. Doch die Sehnsucht der Bevölkerung nach Freiheit lässt sich weder durch die Vorgaben der Partei- und Staatsführung noch durch die Staatssicherheit eindämmen. Anfang der 80er Jahre werden die Kirchen zum Ausgangspunkt für eine wachsende Zahl von verschiedenen Friedens-, Umwelt- und Menschenrechtsgruppen. Sie setzen sich für eine Reform des erstarrten SED-Regimes ein. In den 80er Jahren beschließt das Bundesdeutsche Parlament Gesetze zur europäischen Integration, Reformen zur Gleichberechtigung zwischen Mann und Frau, führt weitreichende Sozial- und Rentenreformen durch. Es sind schwierige Debatten. Die hohe Arbeitslosigkeit ist ein großes Problem. Es gibt Streit, auch Proteste. Das Ringen um die beste Lösung ist oft schmerzhaft, doch Teil des demokratischen Prozesses. Die westdeutsche Gesellschaft kommentiert diese Zeit auch selbstironisch. Wenn früh am Morgen die Werksirene dröhnt und die Stiche beim Sticheln lustvoll stöhnt, dann hat eine nach dem anderen die Arbeit so gepackt und jetzt singen sie zusammen den Arbeitstag, Tag, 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 Tag. Ja, jetzt wird wieder in die Hände gespuckt. Wir steigern das Bruttosozialprodukt. Ja, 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 jetzt wird wieder in die Hände gespuckt. Ende der 80er Jahre begehren die Menschen in der DDR zunehmend auf. Die Forderungen nach demokratischen Rechten und freien Wahlen werden immer lauter. Sie fordern Freiheit und sie wollen raus aus ihrem Land. Aber längst nicht alle DDR-Bürger, die demonstrierend auf die Straße gehen, wollen in die Bundesrepublik. Diese hier fordern Freiheit in der DDR und die Stasi schlägt zu. Eine neue Führung in der Sowjetunion unter Michail Gorbatschow spricht sich für Reformen und Liberalisierung in den Ostblockstaaten aus. Doch das DDR-Regime stellt sich stur. Immer mehr Ostdeutsche fliehen im Sommer 1989 über Ungarn oder bundesdeutsche Botschaften in den Westen. Um Ihnen mitzuteilen, dass heute Ihre Ausreise... Die Leipziger Nikolaikirche ist Ausgangspunkt für die großen friedlichen Montagsdemonstrationen, die das Ende der DDR einläuten. Als am 9. Oktober 70.000 Menschen in Leipzig demonstrieren, greift der Staat nicht mehr ein. Denn es gibt nun, anders als 1953, keine Rückendeckung mehr aus Moskau. Am 4. November
1989 demonstrieren in Ostberlin mehr als 1,5 Million Menschen. Es ist die größte Protestdemonstration in der Geschichte der DDR. Der Ruf nach Freiheit ist nun unüberhörbar. Und dies ist für mich der wichtigste Satz dieser letzten Wochen. Der tausendfache Ruf: Wir sind das Volk. 5 Tage später verkündet Politbüromitglied Günter Schabowski, eher versehentlich, die sofortige Reisefreiheit für DDR-Bürger. Privatreisen nach dem Ausland können ohne Vorliegen von Voraussetzungen, Reiseanlässe und Verwandtschaftsverhältnisse beantragt werden. Die Genehmigungen werden kurzfristig erteilt. Herr Schabowski, was wird mit dem Berliner Mauer jetzt geschehen? Der Fall der Berliner Mauer überwältigt die Menschen in Ost und West. 28 Jahre war sie Symbol der deutschen Teilung, forderte Opfer, trennte Familien und Freunde. Wir wollen endlich, dass das alles so wird, wie wir uns vorstellen, dass alles eins ist. Heute ist das Gefühl, als wenn heute Tag der deutschen Einheit ist. Es ist unbeschreiblich. Es ist wirklich unbeschreiblich. Es ist der Verdienst der Menschen in der DDR, dass diese Revolution friedlich verlaufen ist. Als die Nachricht des Mauerfalls den Bundestag in Bonn erreicht, erheben sich die Abgeordneten spontan. Der Fall der Berliner Mauer am 9. November 1989 war der Höhepunkt der friedlichen Revolution in Ost- und Mitteleuropa. 1953 und 1989 gehören zum großen demokratischen Erbe, das die Menschen im Osten unseres Landes errungen haben. Es war ein Kampf, den die Deutschen im Westen nicht führen mussten. Knapp 3 Wochen nach dem Mauerfall stellt Bundeskanzler Kohl im Bundestag einen Stufenplan zur Vereinigung Deutschlands und Europas vor. Ein deutliches Signal der Versöhnung an die Menschen in der DDR. Nur miteinander und in einem Klima des wechselseitigen Vertrauens können wir die Teilung Europas, die immer auch die Teilung Deutschlands ist, friedlich überwinden. Nach dem Mauerfall beschleunigt sich in der DDR der politische Wandel. Ausdruck der demokratischen Willensbildung ist auch der runde Tisch. Hier treffen sich Vertreter von DDR-Regierung, Opposition und Kirche, um über die Zukunft der DDR zu sprechen. Themen sind das Ende von SED-Herrschaft und Staatssicherheit, eine demokratische Umgestaltung sowie eine neue Verfassung. Im März 1990, nur 4 Monate nach dem Mauerfall, finden in der DDR die ersten freien Wahlen statt. 24 Parteien sind zugelassen. Die große Mehrheit der Bürger stimmt für die konservative Allianz für Deutschland, die sich in ihrem Programm für eine schnelle Wiedervereinigung ausspricht. Am 23. August 1990 verkündet die erste und einzige frei gewählte DDR-Volkskammer den Willen zum Beitritt. Die Volkskammer erklärt den Beitritt der DDR zum Geltungsbereich des Grundgesetzes der Bundesrepublik Deutschland gemäß Artikel 23 des Grundgesetzes mit der Wirkung vom 3. Oktober 1990. Im September 1990 stimmen die beiden deutschen Parlamente und auch die ehemaligen Siegermächte des Zweiten Weltkriegs der Wiedervereinigung zu. Der Abend des 2. Oktober 1990 vor dem Reichstagsgebäude. Hunderttausende versammeln sich, um die bevorstehende Wiedervereinigung zu feiern. Damit ist die staatliche Teilung Deutschlands überwunden.
Das westdeutsche Grundgesetz gilt jetzt auch auf dem Gebiet der ehemaligen DDR. Später wird das erste gesamtdeutsche Parlament gewählt. Die erste Sitzung findet am 20. Dezember 1990 im Berliner Reichstagsgebäude statt. Die Parlamentarier stehen vor einer Herkulesaufgabe: die Gestaltung der deutschen Einheit. Für die Bürger der ehemaligen DDR ändert sich alles. Sie gewinnen Freiheit, Demokratie, Rechtsstaatlichkeit. Doch die Industrie im Osten Deutschlands ist veraltet. Städte, Dörfer und Verkehrswege sind marode. Es gibt starke Umweltverschmutzung. Die unterschiedliche Sozialisierung in Ost und West führt zu Konflikten. Ostdeutsche und Westdeutsche erlebten die 90er Jahre völlig unterschiedlich. In Westdeutschland haben wir auch deshalb nicht wahrgenommen, dass die Nachwendezeit Wunden geschlagen und Narben hinterlassen hat. Heute weiß ich aus vielen Gesprächen, wie fundamental der Umbruch in Ostdeutschland war. Wie sehr er zu einem Gefühl der Entwurzelung geführt hat, weil fast alle Strukturen zusammenbrachen. Millionen Menschen mussten ihr Leben nach der Wiedervereinigung völlig neu aufbauen. Ohne Anleitung, ohne Blaupause. Immer wieder staune ich, wie die Menschen in Ostdeutschland das alles geschafft haben. In den ersten Jahren nach der Wiedervereinigung tagt der Bundestag noch in Bonn. Hochemotional ist 1991 die Debatte, ob der künftige Regierungs- und Parlamentssitz in Bonn oder Berlin sein soll. Die Entscheidung für Berlin ist auch eine Entscheidung für die Überwindung der Teilung Europas. Am Ende wird es eine knappe Entscheidung für Berlin. Für den Antrag Vollendung der Einheit Deutschlands, Berlin-Antrag, 337 Stimmen. Seit dem 19. April 1999 tagt der Bundestag im umgebauten Parlamentsgebäude in Berlin. Auch die parlamentarische Demokratie im wiedervereinigten Deutschland lebt von Meinungsvielfalt, Kontroverse und Konsens, von Rede und Gegenrede und schließlich von der mehrheitlichen politischen Entscheidung. In der Zusammensetzung des Bundestages und in den parlamentarischen Diskussionen und Gesetzgebungen spiegeln sich auch die gesellschaftlichen Veränderungen wider. In den vergangenen Jahrzehnten verabschiedet das Parlament unter anderem die Sozialreform Hartz IV. Die Ehe für alle, die Aussetzung der Wehrpflicht, beschließt das Elterngeld und leitet den Atomausstieg und die Energiewende ein. 2017 gelingt mit der AfD einer weiteren Partei der Einzug in den Bundestag. 2023 löst sich die Linken-Fraktion auf. Neue Allianzen zeichnen sich ab. Die Herausforderungen in der Welt sind in den vergangenen Jahren komplexer geworden. Die Auswirkungen der Globalisierung sind für alle Menschen spürbar. Die Finanzkrise, der Kampf gegen den Terror, Kriege, Flucht und Vertreibung, die Corona-Pandemie,
antidemokratischer Bewegungen, Antisemitismus und Rassismus und die Folgen des Klimawandels stellen eine stetige Herausforderung für die Demokratie selbst, ihre Institutionen und ihre gewählten Vertreterinnen und Vertreter dar. Und zugleich sind wir alle, wie Artikel 38 unseres Grundgesetzes sagt, Abgeordnete des ganzen Volkes. Und dazu müssen wir diese Vielzahl von Interessen, Meinungen, Befindlichkeiten mit den Begrenztheiten und der Endlichkeit der Realität zusammenbringen. Das zwingt zu Kompromissen und zu Entscheidungen durch Mehrheit. Und je besser das gelingt, umso weniger fühlen sich Menschen in der demokratischen Wirklichkeit zurückgelassen. Die Demokratie in Deutschland lebt von aktiver Beteiligung der Bürgerinnen und Bürger, nicht nur bei Wahlen. Jeder kann sich in Parteien, Vereinen und Interessenverbänden organisieren, mit Petitionen, Bürgerinitiativen oder Demonstrationen politisch wirksam werden. Die Arbeit des Bundestages soll nachvollziehbar und transparent sein. Jeder kann als Gast an Plenarsitzungen teilnehmen oder die Debatten im Parlamentsfernsehen live verfolgen. Einmal im Jahr, am Tag der Ein- und Ausblicke, können sich die Besucher umfassend vor Ort über die Arbeit der Abgeordneten, der Fraktionen und der Bundestagsverwaltung informieren und das Reichstagsgebäude und andere Gebäude des Bundestages besuchen. Ist sehr cool hier, also ist ganz schön groß und ist ein toller Ausblick. Also ich finde es super wichtig und ich finde es cool, dass auch die Politiker und Politikerinnen heute da sind. Hier ist Politik einfach transparent. Du kannst die Sitzungsprotokolle dir anrufen, gucken, du kannst alles im Internet angucken und abrufen und das macht Politik transparent. Das ist irre wichtig, weil das ja in anderen Ländern der Erde nicht so ist. Man hat nicht Zugang dazu. Das Grundgesetz hat sich in den 75 Jahren seines Bestehens bewährt. Es dient den Abgeordneten des Bundestages als Grundlage und Orientierung, manchmal auch als Korrektiv. Es garantiert der Gesellschaft und jedem Einzelnen die Freiheit und Würde, von der die demokratische, freiheitliche Grundordnung lebt. Darin liegt zugleich auch eine Verantwortung und Chance für die Zukunft. Jede Zeit stellt neue Aufgaben. Mit jedem Schritt vorwärts sind Risiken verbunden. Jede Entwicklung löst Nebenwirkungen aus, vorhersehbare und unvorhersehbare. Trauen wir uns dennoch Veränderung und Fortschritt zu. Machen wir uns klar, dass Furcht nicht weiterhilft. Stellen wir uns der Zukunft. Lassen wir uns nicht einreden, dass wir anstehende Probleme nicht lösen können.